Исцелилась. Замсина ныцыш ныксен. Хьанцтыс, истыс ныдан: Wohl tuender Klang und jetzt da Augen auf und bitte schauen. Zack! Ist mir nicht ganz gelungen, aber das ist ja die Generalprobe für Las Vegas erst, ne? Ratsch, hab ich gesagt, und dann zack! Na, ist das nicht geil? Schaut das gut aus? So, das ist die Vorderseite, also das ist die Rückseite, Entschuldige. Und das ist eigentlich die Vorderseite, ne? Schaut auch gut aus, ja? Man nennt das Faltmatratze, ja? Hörst du, Scheißdreck jetzt an? Na, ist der Herr, ist ein Deppert, das ist schwer. 39,90 Euro hat's gekostet, egal. Diese Faltmatratze, diese Faltmatratze, die kann man eigentlich immer und überall verwenden. Und egal, ob man jetzt in der Küche schlaft, auf einem Feld, auf einem, weiß nicht, auf einem Pannenweg, Pannenstreifen heißt's, ja. Ist wurscht, diese hat sich bewährt und ich find, die ist mehr wert als so mancher Biedermeierpolster. Weil der Biedermeierpolster schaut gut aus, ist sicher wunderschön bestickt, hat schöne Muster drauf, Bilder. Aber diese einfache Faltmatratze, ja, ich find, das ist ja fast wie ein Ziehharmonika. Ich find die einfach super.